Howidere un e guts neies Johr an eich alle. Also, eigentlich hab ich das schon mal gesagt, aber ich will jetzt die Aufnahme Neustart treffen. Darum hab ich das zuerst noch die zwei nächsten Testkammern mitgekriegt. Darum weiß ich jetzt auch schon, was ich da tun muss. Blau ist links. Hallo? Bist du? Gut, so. Als Teil des bereits erwähnten festen Testprotokolls dürfen wir Sie nicht mehr belügen. Nach den Tests wird man Sie vermissen. Ja, schön, dass man uns vermisst, wenn wir da fertig sind. Hab ich mir vorher schon gedacht. Oh Mann. Ich denk mir schon, ja, ich laber dahin und passiert nix. Schau so um mich, denk mir so, ah, cool. Aufnahme läuft nicht. 14 von 19. Okay. Wir weisen Testpersonen, die gammastrahlende Hochenergie-Portaltechnologie verwenden möchten, darauf hin, dass sie eventuell über Vorschriften informiert werden. Weitere Informationen über Vorschriften sind weder erforderlich noch erhältlich und Sie sind ein hervorragender Testkandidat. Ein Portal noch, also. Oh. So. Jetzt schauen wir nochmal. Ich weiß inzwischen, das Level weiß ich jetzt schon. Bum. Fuck. Mann. Verdammt. Mann. Was möchtest denn? Tut's mir nicht liegen, bleib ich einfach liegen, oder? Bleib einfach in dem giftigen Wasser liegen, ist ja wurscht. Mann, jetzt bin ich echt der Depp. Hä, warum liegt da, ist da herum? Ding. Ach, ich hab die ausgelassen. Jetzt verstehe ich das. Jetzt lassen wir's einfach so. Schnell vorbei. Okay. So, was für eins haben wir jetzt hinten gemacht? Fuck. Jetzt hab ich das Falsche aufgemacht. Genau. Mann. Jetzt aber. Blau müssen mer aufmachen. Blau, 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 blau. Blau, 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 blau. Blau. Hä? Jetzt hab ich schon gemacht. Wirklich sehr gut. Zur Belohnung wurde in der Hauptkammer ein Siegeslift aktiviert. Welche Hauptkammer bitte? Ja, hab ich mich vorher schon gefragt. Aber mir sind in irgendeiner Hauptkammer. Ich weiß nicht, wo die Hauptkammer ist. Mann, Mann, Mann. Bin mal gespannt, was nach den 19 kommt. Oder ob da erst was kommt, weil das weiß ich gar nicht. Das Enrichment Center achtet auf das Wohlbefinden aller Teilnehmer. Kuchen und Trauerverarbeitung stehen am Ende des Tests zur Verfügung. Danke, dass wir Ihnen helfen durften, uns zu helfen. Hä? Wie soll ich das denn bitte da machen? Ah. Ich muss jetzt erst. Das war dann schon ein bisschen. So ist das. Wie sollst du denn so lucky sein? Ah. Okay, es geht so, also. Ich denk, das müssen wir anders machen. Hä? Wie soll ich das bitte da reinkriegen? Fuck. Hä? Hab ich schon gedacht. Können wir jetzt sehen. Ich glaub, das ist, glaub ich, fast schon das längste Level bis jetzt. Nur zur Sicherheit. Ja, da kann man ja nicht, ne? Was hab ich da jetzt wieder? Blau. Okay. Ich muss unterm. Das ist schon wieder nervig. Da bin ich orange. Aha. Also ich muss erst mal da umgehen. Ah, okay, das geht noch nicht. Wie interessant. Die Frage ist jetzt eher, wie kommen wir jetzt wieder um? dass ich so durchkomm. Ja, okay. Wenn's doch geht. Hey, hallo? What the fuck? Was tust du da? Du möchtest mich jetzt echt verarschen, oder? Wo is man überhaupt hin mit dem Ding? Schauen wir mal. Schauen wir mal hier rein. Ne. Hey, vielleicht das erste andere machen sollen. Denk mer schon, hey, wo is die Kugel? Wussten Sie, dass Sie dem Mädchen-Selbstwertfonds von Aperture Science eines oder alle Ihrer Organe spenden können? Ganz recht. What the fuck? Die möchten uns eigentlich bloß als Organspende-Ding und als Testobjekt und ja, wieso ein paar Stunden überleben oder nicht. So, jetzt die so. Oh Mann, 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 Mann. Was jetzt? Wegen zwingender geplanter Wartungsarbeiten steht die Kammer für diese Testsequenz derzeit nicht zur Verfügung. Sie wurde durch eine Kampfübungsstrecke für Militärandroiden ersetzt. Wir bitten, die Unannehmlichkeiten zu entschuldigen und wünschen Ihnen viel Glück. What the, die irgendwie dumm oder so? Klar. The hell? Wie soll ich da bitte rauskommen? Fehlfunktion aktiviert. Hallo, Freund. Ziel erfasst. Suche. Ich seh dich. Ziel verloren. Noch jemand da? Noch jemand? Schlafmodus aktiviert. Könnten Sie bitte herkommen? Fahre runter. Da bist du. Ziel verloren. Und tschüss. Suche. Schlafmodus aktiviert. Ziel verloren. Gute Nacht. Suche. Aua, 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 aua. Aktiviert Testfehler. Ich bin dir nicht böse. Seht uns. Kann ich da. Nee. Oder von Licht. Aber ich komm nicht raus. Einfach bloß, dass ich da ernsthaft. The cake is a lie. Hello, can I help you? Bla, bla, bla. Okay. Help, help. Big Brother's watching. Wer da? Suche. Ruhe. Hallo. Das brennt jetzt hier schon, gell? Fahre hoch. Noch jemand da? Tiefschlaf. Ziel verloren. Und tschüss. Hab ich das jetzt ausprobiert? Ist dort jemand? Aktiviert. Ziel erfasst. Noch jemand da? Ziel verloren. Suche. Da bist du. Schnäppchen. Wie soll man denn da durchkommen? Noch jemand da? Gute Nacht. Wie? Oh, ich check das nicht. Hä? Da kommt man nirgends hin. Da kann man zwar Portale machen, aber das bringt nix. Ab da kann man keine mehr machen. Hat sich aus dem PC Kochfeld gebaut. Oh mein Gott. Also von oben, so wie ich mir gedacht hab, aber da nicht. Wer da? Ziel verloren. Suche. Ich hasse dich nicht. Fahre hoch. Ziel verloren. Ruhe. Wieso? Hallo? Noch jemand da? Suche. Selbsttestfehler. Ich verzeihe dir. Fehlfunktion. Ich hasse dich nicht. Hoppala. Selbsttestfehler. Ich bin dir nicht böse. Aktiviert. Suche. Und tschüss. Wer da? Suche. Ah, perfekt. Schlafmodus aktiviert. Ziel verloren. Tiefschlaf. Aua, aua, aua. Kritischer Fehler. Hä? Wer da? Noch jemand da? Fehlfunktion. Wieso? Oh, Gott sei Dank. Sehr gut, Android. Das Enrichment Center weist erneut darauf hin, dass die Androidenhölle existiert und Sie bei Widerstand dorthin geschickt werden. Mir ham a Mensch, die wo do an Test macht un i denk, Android. Aber okay. Ja gut, weiter geht's dann in der nächsten Folge, also übermorgen dann. Am besten, mir sehn uns dann morgen zu Astroneer. Also, bis morgen. Keine Ahnung. Ciao.